4% Alkohol und 90 ist ja irgendwo dabei. Scheiße. Schade, Schokolade. Das war der Becher. Startet. Hier wird er weit rausgetrieben und ab ins Wasser.
Hier, das ist schön jetzt. Ja, schönes Überholmanöver. Guck mal hier, herrlich. Klasse! 1966. Da war die Hälfte des Filmlebens überhaupt noch nicht geboren. Und wenn wir nachher kommen. Schmerzfrei.